Willkommen zu Smart Data Stories. Wir haben uns in unseren letzten Videos angesehen, wie wir von der Strategie zur Datenstrategie kommen, was es bedeutet, Data Governance einzuführen, welchen Reifegrad, wie der einen Einfluss darauf hat und was entscheidend ist, nämlich auch die Kultur, die Menschen. Wir haben die Theorie geklärt und schön, dass du wieder da bist, Vero. Danke für die Einladung. Heute beschäftigen wir uns damit, wie kommen wir von dieser Theorie von Data Governance in die Praxis. Was heißt es, ein operatives Framework zu wählen? Und darum meine erste Frage. Was ist überhaupt ein operatives Framework und wie wählt man das aus? Gut, ja, das Data Governance System ist ein Konzept, die zuerst als Konzept einfach entwickeln werden muss. Aber natürlich, damit dieses Konzept gelandet wird, da braucht man ein System dazu. Und das ist, was unter operatives Data Governance Framework verstanden wird. Und das ist vieles, aber nichts anderes als eine Struktur, die einfach die Rollen, die Verantwortlichkeiten, die Rahmenbedingungen Richtung Policies und Technologie einfach definiert, organisiert, damit es weiter in den nächsten Schritt geht. Und das ist die Datenmanagement-Welt. Vergessen wir nicht, dass die Data Governance ist einfach die Verknüpfung zwischen des Datenstrategie und des Datenmanagementsystems. Und das ist einfach diese Struktur, die diese organisiert, einfach damit dieses Konzept am Leben kommt. Das heißt, dieses Framework bietet die Bauteile, die notwendig sind, damit wirklich die Strategie auch in die Umsetzung kommt. Richtig. Und dass dann beim Datenmanagement nicht irgendwo Wildwuchs entsteht, sondern dass man einfach gewisse Richtlinien hat für die Verantwortungen, für die Rollen, für die Strukturierung und für die Qualität. Genau, Qualität ist auch wichtig. Also muss man auch aus meiner Sicht aus einem eigenen Prozess betrachten, also parallel zu dem Datenmanagement, weil die Qualität hat eine Auswirkung überall, das wissen wir eh. Ja. Genau. Aber ja, so zusammengefasst, so ist ein operatives Data Governance Framework. Und wenn jetzt eine Organisation sagt, okay, wir möchten starten, wie wählen Sie am besten ein Framework aus, beziehungsweise was können Sie da auch für Fehler dabei machen? Es hängt von der Ausgangssituation ab, von den Organisationen. Organisationen, die in diese reife Modell in den früheren Phasen sie befindet, natürlich wählen sie flexibel Rahmenwerk oder Frameworks. Und die Organisationen, die so sehr reif in dieser Datenwelt sind, natürlich gehen zu komplexere Frameworks, die auch Zertifizierungen anbieten. Und bezüglich die Fehler, hast du gefragt, ein klassischer Fehler oder früher mindestens ist dann das Framework auf Basis der Größe der Organisation auszuwählen. Und da muss man einfach realistisch bleiben. Es gibt große Organisationen, die nicht so reif sind und vielleicht so eine komplexe Framework überdimensioniert wird und sie viel Geld kostet wird. Und vielleicht brauchen eine flexiblere Variante. Und es gibt auch Organisationen, die vielleicht nicht so groß sind, aber sehr weit in dieser Data-Driven Welt sind oder in diesem Reifeismodell weit sind und dann sind in der Lage, solche Frameworks mit Zertifizierungen einzuführen. Und ja, genau. Okay, das heißt,
man muss sich einfach ein bisschen auch anschauen vorher, was braucht man, was will man erreichen mit der Einführung von dem Framework und dann auch Step by Step das wachsen lassen und auswählen. Genau. Vielleicht nur was das ganz wichtig ist, dass es können verschiedene Reifestufen in einer Organisation nebeneinander existieren. Ist ja klassisch zum Beispiel, dass die Finanzabteilung sehr weit in diese Datenverständnis sind und vielleicht andere Abteilungen oder Bereiche so wie HR zum Beispiel vielleicht nicht so weit sind. Also da kommt einfach genau die nächste Challenge für die Unternehmen und Organisationen, welches Framework passt für mich. Und genau, da muss man einfach ehrlich sein als Organisation und dann auch verstehen, dass einfach ein Framework ist kein fixes System, wo einfach muss man sich anpassen. Ich glaube, wir haben schon in unseren Talks das Thema gehabt, eigentlich muss man zuerst den Prozess in der Organisation sich anschauen, bevor man einfach ein Produkt oder ein Framework wählt. Ja? Genau. Ja, das stimmt, dass wirklich wenn man Finanz anschaut, die sind ja mit Zahlen, mit Daten, das lässt sich ja leicht abbilden und leicht organisieren. Da ist es viel einfacher, als wenn ich jetzt bei was bin, was ich vielleicht gar nicht so leicht in Zahlen, in Maschinen hineinbringe und das ich vielleicht ein bisschen anders verwalten muss und wo ich eine andere Herangehensweise brauche. Was wären jetzt für dich praktische Schritte, die du einer Organisation ratest, dass sie sagt, okay, jetzt, ihr wollt damit anfangen, das wären so eure ersten Schritte, mit denen ihr starten solltet? Ich würde zuerst einfach diese reale Reifegrad in der Organisation aufheben oder in die einzelnen Bereiche, wenn man sagt, okay, wir wollen dieses Data Governance Struktur oder Prozess, weil am Ende des Tages ist zusätzlicher Prozess in Unternehmen anführen, dann muss man einfach die einzelnen Bereiche, die relevant sind, anschauen, dann die realistische Umsetzung Kapazitäten, also vergiss mal nicht, wenn wir über einen Prozess reden, wir reden über Ressourcen, wir reden über Kompetenzen und Kultur. Und diese 3 Faktoren sind essentiell für eine realistische und erfolgreiche Umsetzung dieses Prozesses. Dann in kleine Initiativen eingehen, also sprich, ich glaube, das haben wir in andere Talks gehabt, einfach kleine Ziele kurz- und mittelfristig planen, also klein, inkrementell, iterativ, damit wir diese Quick Wins einfach schnell sichtbar sind, weil am Ende des Tages, wenn man einen neuen Prozess in den Unternehmen führt, dann der Chef oder die C-Level will einfach die Ergebnisse sehen. Und so ist der Weg, so ein riesiger Change wie Data Governance ist, dann erfolgreich umzusetzen in Unternehmen. Ja, das ist ja das, was man am Ende des Tages will. Man will, dass das im Alltag funktioniert. Es muss integriert werden in die Prozesse und es muss ja dann gelebt werden von den Menschen, die das anwenden sollen. Und wenn die sie auch, das ist angesprochen, mit Kultur, mit Entwicklung, mit Reifegradermittlung, das hat ja dann auch was mit Transformation, mit Lernen zu tun. Also die müssen ja auch befähigt werden, dass sie dann diesen neuen Prozess auch leben können im Alltag. Genau. Wie kann man das sicherstellen, dass das funktioniert im Alltag? Das ist, wenn der Data Governance Prozess nicht als zusätzlicher Teil des Prozesses gesehen wird, sondern integriert ist. Was heißt das? Dass die Mitarbeiter in ihrer Rolle aktiv leben, die Verantwortlichkeiten auch wahrnehmen, dass sie einfach bewusst ist, dass dieser Prozess ihr Alltags vereinfacht machen und dass das nicht als zusätzlich oder Aufwand gesehen wird. Dafür braucht man natürlich
viel Kommunikation, viel Ausbildung, Schulungen und diese Datenkultur einfach da zum Fördern. Und ich sage es immer, das ist einfach wie man daheim einfach eine Küche hast und du kochst da und du wählst einfach ein Werkzeug und du hast ein Ziel dafür. Du brauchst eine Pfanne oder ein Topf, je nach einfach Rezept. Und so ist so bei einem Prozess auch in der Datenwelt. Und wenn ich Omelette machen will, du brauchst eine Pfanne, eine Pfanne und vielleicht ist nicht so gescheit, dass eine normale Topf oder ein Kilomat zu verwenden. Und das ist diese Datenkulturänderung, einfach, dass die Menschen einfach bewusst ist, hey, wenn ich das mache, wenn ich das verwende, ich kriege genau, was ich erwartet. Ergebnis. Und wenn das einfach schon integriert ist, dann kann man sagen, die Organisation ist auf einem guten Weg. Ja, das Beispiel mit der Küche gefällt mir gut. Da gibt es viele Prozesse, die man einfach durch das, dass man sich das Ziel anschaut, erkennt, wie kann man es auch verbessern und wie kann man die Qualität von dem Gekochten steigern. Und kann diese Rohzutaten, die Daten, dann auch so verwenden, dass zum Schluss ein Haubengericht rauskommt. Genau, und das geht noch weiter. Also okay, wenn wir in der traditionellen Küche sind, das ist sehr manuell und händisch, und dann, wenn er einfach fitter wird im Kochen, dann vielleicht kauft man sich, wie heißt das, ein Thermomix. Und wenn das alles so automatisiert ist, dann mit dem Minimalaufwand kriegen wir auch das Ergebnisse, die man will oder was man essen möchte. Und das ist auch gut, ich finde, es ist vielleicht ein einfaches Beispiel, aber sehr verständlich, einfach zu verstehen, okay, Prozessleben von manuell anfangen, bessere Mittel verwenden bis zur Automatisierung. Und so kann man diese Data Governance Prozess, das ist auch für jeden Prozess in Wirklichkeit vergleichbar. Ja, voll spannend. Ein spannendes Thema, und wir haben uns da jetzt in einer Interviewserie dem gewidmet und haben euch mitgenommen eben von die Reise von der Strategie zur Governance, zur Kultur, über eben die Theorie, und heute, was heißt es in der Praxis? Wenn euch die Videos gefallen haben, freuen wir uns natürlich, wenn ihr unserem Kanal folgt, unsere Videos liked, und wir freuen uns schon auf die nächsten Themen. Bis zum nächsten Mal. Mögen die Daten mit euch sein. Mögen die Daten mit euch sein.